Die meisten von uns waren schon immer ein bisschen fettleibig in der Band. Der eine mehr, der andere weniger. Man spricht hier von Kevin, Rekord von 120 Kilo. Leider war ein Traurig-Rekord. Also 118 höre ich da im Hintergrund. Was soll man dazu sagen? Ja, unser Sänger hat dem Lied ja einen authentischen Hintergrund verschafft. Wir dachten manchmal, der Junge platzt uns bald aus allen Nähten. Wir waren sicherlich auch korpulent, aber ich sag mal, mit 120 Kilo hast du sicherlich den Vogel abgeschossen. Mit 118 Kilo war ich wirklich der Ranghöchste in dieser Gruppe. Aber das ist dick und durstig, das sagt eigentlich alles. Durstig sind wir immer noch, aber nicht mehr so dick.